Oh, Eichhörnchen. Also Eichhörnchen in Ruhe. Ja, selten. Also sehr öfters mal Eichhörnchen. Aber das ist schon ganz selten. Jetzt guck mal, wie schnell der in kurzer Zeit hochklettert ist. Ein richtiger Luchs. Ja. Richtig Fuchs, das Eichhörnchen. Ja. Mein Kumpel immer im Garten gestanden, mit mal Sport gemacht. Da haben wir auch Eichhörnchen gesehen. Gut, man sieht hin und wieder mal alles, aber das sind schon das ist ganz selten. Also wenn der sich jetzt nicht bewegt hätte, hätten wir gar nicht wahrgenommen. Ja. Ich habe heute auch einen Clip gelöscht. Da hat mir heute über WhatsApp jemand nachgewiesen, ob ich den Clip heute empfinde. Ich habe den Clip angeguckt, das ist ein ganz alter Let's Play-Clip. Weil mir auch der WhatsApp-Kollegin darauf nachgewiesen hat. Ja, ein Kollege. Und dann habe ich mir den Clip angeguckt, weil manche sagen, ja, so Filme, den schlecht altern, das haben bei Filmen noch nicht mitgekriegt, aber der YouTube-Clip von mir, der ist schlecht gealtert. Ja. Der war nämlich gut. Also, der war schon guter manche Sache, aber da habe ich Stress mit einem anderen YouTuber gehabt damals. Der hat mich auch richtig diskriminiert und auch schon gemobbt. Und dann habe ich mal in so einem Let's Play mit Humor alles an der Person ausgelassen. Jetzt habe ich aber, das ist ein alter Clip, der Let's Play Clip 2018, 2019. Und ich habe dann in der Zeit mit der Person Frieden geschlossen. So, jetzt habe ich auch den alten Clip von mir angeschaut und habe gedacht, oh, ja, auch wenn es nur lustig gemeint ist, ist schon fies von mir zu ihm. Und weil ich ja mit dem jetzt Frieden habe und es nicht mehr aktuell passt, haben wir den Clip rausgenommen. Und da war halt auch vieles, man tut sich mit der Zeit sich auch von der Qualität verbessern. Ja. Und da waren auch lockere, coole Sprüche dabei, die lustig waren. Und die Leute haben nur positive Kommentare geschrieben. Zur Hälfte. Die andere Hälfte war so erzwungener Humor. Und erzwungener Humor ist nicht immer der beste. War zwar auch irgendwo lustig, aber es war so erzwungen. Und da habe ich gedacht, okay, der hätte heute besser machen. Ja. Der hätte alles nur locker machen. Gut, die Hälfte war lustiger Humor dabei, locker, flockig, und das andere war zu erzwungen, meine Augen. Dann halt das über den anderen YouTuber, da kann heute missstanden, weil wir mit dem Frieder geschlossen haben. Ja. Und wir uns eigentlich gut verstanden. Und von daher macht es keinen Sinn mehr. Ja. Und dabei, bei einer Sache habe ich auch schon ein bisschen schwarzer Humor gehabt, hat sich mein Humor auch geändert. Also von daher habe ich gedacht, nehmen wir ihn raus. Ja. Das Eichhörnchen ist schon der Hammer. Hey. Ja. Und wir brauchen kein Eichhörnchen Angst haben, aber das Eichhörnchen hat recht, man sollte vor Menschen Angst haben. Ja. Danke Gott, dass ich das Eichhörnchen filmen durfte. So.
Ich denke, dass Gottes Wege sind unergründlich und der Gott hat mir hergeführt, dass ich das Eichhörnchen treffe. Ja. Goldige Aufnahme, süße Aufnahme. Wunderschön. Hey. Ist solide, hey. So, schön. Und da unten schon ein paar Sachen dreht, aber da, ja, aber da oben waren wir noch nicht, obwohl wir durch viele Wälder gelaufen sind. Ja, aber das ist ja, hey, geil. Ja. Ein Spinnernetz reingelaufen. Ja. Oh, nochmal ein Spinnernetz. Goldige Viecher. So, weiter.
Okay. Da hat jetzt gerade Kriminelle auch gehört. War nur Katz gewesen sein. War Witz so gewesen sein. Ja. Aber nach der Schnelligkeit, wie das Tier gesprungen ist, hat das Tier mehr Angst vor uns wie als wir von dem Tier. Das ist ein gutes Zeichen. Da hat das Tier mal keine Tollwut. Ja. Wenn zum Beispiel Wildschweine sind, haben wir mehr Angst vor ihm selber als wir vom Wildschwein. Es sei denn, die Tollwut greifen sie ja an. Oder die sind so alt, dass sie schon Probleme Nahrung zu finden, dann können sie auch angreifen. Ja. Aus Verzweiflung halt, bevor sie verhungert. Dann können sie Angst überwinden vor Menschen. So. Also wir zeigen dem, egal was für Tier das ist, dass mir eigentlich nichts fällt. Kann ein Fuchs gewesen sein oder ein Hund weniger, eher Katz, Wolf, ja, weiß nicht. Ja gut, Wölfe, das sind eher nur Tiere, die angreifen. So. Sieht eher aus wie Fuchskot, aber naja.
Also für Wildschwein ist das viel zu dicht, das büschig. Für Gräsertier auch. Also es war bestimmt kein Tier, wo drin wohnt. Ja. Kann einfach, ja, vielleicht auch eine Katze gewesen sein. Ja. Und wenn es ein kleines Tier ist, ein ganz kleines Tier wie ein Eichhörnchen oder was, wenn die irgendwie über ein morsches Ding läuft, dann hört sich das wilder an, wie es ist. Ja. Das hat ja jetzt nichts mehr. Das wird wahrscheinlich weg, 100%ig weg sein. Ja. Und so ein Wildfuchs, die haben ja andere Übernachtungsmöglichkeiten. Also die suchen so, die fischen nur Essen. Ja. Mais oder so. Ja, das war der Dickicht. Egal. So.